Jetzt ein sehr, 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 sehr bekanntes Muster ist Daumen, Zeigefinger, dann Mittelfinger und Ringfinger gleichzeitig und dann wieder Zeigefinger. Das ist dann 1 und 2 und 1 und 2 und C-Dur, A7 und D und so weiter und so fort. Du stellst fest, dass es sehr anders ist, dann die Akkorde wechseln zu müssen. Wenn es zu anstrengend sein sollte, hast du zwei Möglichkeiten. Entweder spielst du langsamer oder du lässt den letzten Schlag mit dem Zeigefinger weg. Und du spielst nur Daumen, Zeigefinger und Mittelfinger, Ringfinger gemeinsam. Den letzten Schlag machst du nicht.